Ich bin Police Officer Brian Taylor. Das ist mein Partner, Officer Savannah. Hey, ich bin nicht angezogen. Komm schon, Mann. Wir fahren Streife in der gefährlichsten Gegend von L.A. Ich hab ihn, ich hab ihn. Versuch's doch. Versuch doch abzuhauen. Fahr ihn rein, fahr ihn rein, fahr ihn rein. Wir sind wie eine Familie. Hey, Partner, kommt rein. Ich will auch meine Tochter haben, das wär so cool. Nur mit nem Kopf auszugehen, das musst du ja verbiegen. Ich lass sie gar nicht ausgehen. Okay. Niemals. 13x13, verstanden. Polizei, steigen Sie bitte aus. Waffe! Alles okay, Partner? Alles okay. LAPD! Polizei! Oh mein Gott. Die Kartelle arbeiten hier. Vorsicht mit diesen Leuten. Die haben komplett andere Regeln. Wieso nennen sie dich Big Evil? Ist doch klar, ich bin sehr böse. Wir sind Brüder. Ich werd mein Leben für dich geben. Ihr steht auf der Abschussliste. Wir sind Cops, jeder will uns abknallen. Ich schieße dir den Weg frei.